Heute warte ich umsonst auf meine Nachtigall, Vielleicht ist sie gestorben. Es ist nach Mitternacht, da schlug sie sonst am lautesten, Und goss mir ihr Lied so tief in meine Wunde, Und rief alle meine Sehnsucht auf nach dir. Heute ist sie still, nur der Brunnen rauscht, Und das Wasser zieht auch ohne ihr Lied. Es gibt Augenblicke, wo du gegen mich erscheinst, Als ob die Quelle deiner Freuden, Die dir rauscht im frischen Leben deiner Kinder, Ebenso fröhlich fortrauschen würde ohne mich, Wie da unten der Brunnen, ohne die Stimme der Nacht. In solchen Augenblücken ist meine Liebe nicht schwächer, Aber ich fühle sie als brennenden Schmerz, Und es mag kommen, dass ich dann mich fortsehne Von dir und der ganzen Welt, Denn du bist mir so sehr das Äußerste meiner Wünsche Und Empfindungen geworden, Dass ich mich von dir nirgends hinsehnen kann, Als in den Tod. Und selbst diese Sehnsucht ist mir nur durch den Wunsch Und die Hoffnung erträglich, Dass ich dich dort wiederfinde, Und dass du mich dort nicht mehr betrüben wirst.